Elsass.fr, da wir und wir dem sind. Und da, wie die Lieder auf Elsassisch Kinderchorischen, eine Stunde lang an, jeden Mittag vom 2 bis um 3 auf francebleuelsass.fr und auch mit ihrem Smartphone und auch Tablet auf der Applikation France Bleu. Da ist 3/4 Zeit aus meiner Gast im Studio in Lauter. Hoppla. France Bleu Elsass. Ich rede gerne vom Theater auf France Bleu Elsass, hauptsächlich, wenn es auf Elsassisch ist. Und da ist nicht nur ein Theater, es ist ein ganzer Kabarett, wie wir recht vorschlagen, mit dem Grand Ball im Grand Est, on pédale dans la Choucroute. Wir werden davon reden in der Viertelstunde mit dem Jean-Michel Steinbach. Guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Also, ihr seid nicht allein, es ist auch der Frederik Studer, wie du in der Frederik Studer, wie auch in der Offar ist. Jawohl, ich habe das Stückel mit Frederik geschrieben, das ist das erste Mal. Ich habe es in der Schule gehabt. Und wir haben gedacht, wir probieren es. Gewöhnlich habe ich mit dem Yvon Jean geschrieben, jahrelang. Und jetzt ist es mit eine neue Equipe. Eine neue Equipe, unsere Generation. Voilà, die Jungen machen auch mit. Ja, überschrieben, haben wir viel gelacht. Aber das ist auch richtig, ja, nur lacht man noch recht an, wenn man es sieht. Wir werden davon reden, es ist der Théâtre des Deux Âges, wie das spielt. Aber nicht nur, ihr habt andere vielleicht Vereine, ich habe es schon gesehen, sind vielleicht andere Vereine, wie auch mitmachen, denn wo wird getanzt und gesungen. Ja. Da werden wir ein bisschen mehr erfahren mit euch. Ja. Ich spiele es bis am 18. Mai und da auf France Bleu Elsass wollen wir erst noch davon reden, denn es ist nicht mehr lange, bis am 18. Und dann noch ein paar Tage für du angehen und das sehen. Also mit dem Jean-Michel Steinbach wird ich alles sagen darüber in ein paar Minuten. France Bleu Elsass. France Bleu. Bimanga ich, der Winter da, ein Hüfer Schnee liegt überall am Potaschow. Wie andere ich bot jo im Land und Blätter sind schon galoniert am Straßenrand. Bimanga ich, kein Sonnenstrahl, nur ein Sturm, der ganze Tag ist alles grau. Bei anderen ist alles verbrennt, kein Gras, kein Frucht, kein Quelle, wo tut man da rennt. Doch bei uns seh ich nicht, ist's Frühjahr, Sonne scheint und läuft schon überall. Und in mir seh ich nicht, ist's Frühjahr, denn ich trag die Bild dir in meinem Herz. Es gibt so viel kein Liebe Hand. Ihr Herz ist kalt und nicht und leer, wenn's da nicht gern. Bei anderen ist ihr Herz schon tot, weil's niemand gibt, wo ihnen hilft in ihrem Not. Und manche ich nicht allein, ihm ist's egal, ob's Winter ist oder eben Mai. Noch gibt's die Hand
Bei uns ist das Freijahr mit dem Gerard Baum auf francebleuelsass.fr. Wenn man uns Leute denkt man es nicht so. Wo bei uns geht es noch, sind ein paar wie Schnee bekommen. Die sind aber im Winter noch einmal. Dort 10 bis 10 ungefähr. Wir reden von Chirène, vom Theater Grand Pôle im Grand Est. Sie spielen es momentan en Pédale dans la Choucroute. Wir reden davon mit dem Jean-Michel Steinbach. Und Jean-Michel, schon einmal, es ist die Truppe vom Theater des Deux H, die wieder spielt. Das habe ich 95 habe ich gegründet. Habe ich gedacht, wir sollten etwas machen in Chirène. Ich persönlich habe mit dem Charlie Damm gespielt, jahrelang. Dann habe ich gedacht, es wird nicht schlecht, in Chirène etwas so zu gründen und mit allen voran. Und dann haben wir das lanciert und die Leute sind alle begeistert sind. Und da ist losgegangen. In Chirène haben wir 3-4 Truppen gehabt. Theatertruppe und momentan existieren sie nicht mehr. Leider Gottes. Und am Anfang haben wir nichts an Chirène gespielt. Und jetzt momentan haben wir mehr Lied von Zebar, von sogar von Bischwiller, von Süflon, von Havenau und so weiter. Haben die aufgemacht? Ja, sowieso, das ist automatisch gekommen, ein bisschen. Ja. Und die wollen alle. Wir haben auch alle Vereine momentan, zum Beispiel die tanzen, die sind vom Cercle. Ja, wir haben auch einen Chor, Goethe-Choristen, die kommen von Bröm, von Kaltenhäuser und Bischwiller, von überall ein bisschen. Aber vom Elsass? Aber vom Elsass. Grand Est oder Elsass? Nein, ich habe Grand Est, sagen wir Elsass. Ich habe einen Rumänen dabei, der hat extra Elsassisch gelernt, für mitzuspielen und redet Elsassisch. Aber das ist schon und auch eine, die von Saint-Étienne kommt, die hat mehr Schwierigkeiten. Wenn sie wollen, sind sie gut willkommen. Der Rumäne, der hat gelernt, unbedingt, der ist wunderbar und er redet wunderbar. Aber wir werden davon reden, Grand Pôle im Grand Est en Pédale dans la Choucroute. Vorführung, wie wir hier momentan spielen in Chirène. Wir werden mehr erfahren. Aber etwas, wie ich inspiriert hat, das ist trotzdem der Germain Miller und der Parapluie. Ja, ich bin... Das gehört zu den Traditionen. Ja, ich bin öfters... ich habe öfters die Revue von Germain Miller gesehen. Ich habe Erinnerung. Und zum Beispiel, ich bin mit der Frau der gesehen. Es sind nicht viele Leute im Saal gesehen. Wir sind ganz auf der Saal gesehen und er ist gekommen, hat Rosen geteilt und die Frau hat 2 Rosen geredet vom Germain Miller. Aber voilà, das ist eine schöne Erinnerung. Und zum Beispiel eine schöne Erinnerung und die bleibt, als wir nicht die Letzte sind. Sie nimmt zum Beispiel Olleville. Qu'aime toujours ça dans le Ville. Denn Olleville ist Olleville. In Olleville glänzt Heimat blöd. Wir sind ins Letzte, ja doch Letzte von den Letzten, wo noch so babbeln. Wie der Schnabel gewachsen ist. Die letzte mit dem Parapluie, wie auch gesungen wird, hier in Chirène mit Grand Pôle im Grand Est. Wir werden mehr davon reden in ein paar Sekunden auf France 3 Alsace mit dem Hervé Becher und ganz Equipe. Aber voilà, es ist schon Zeit dafür. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola. Alors, chez nous, on est en train de parler d'un chevalier très célèbre. Je ne sais pas si vous le connaissiez, c'est Liebenzeller. Ça vous dit quelque chose, Jonathan? Pas trop, moi l'histoire c'était pas mon truc à l'école. Alors, de votre côté, c'est quoi votre truc aujourd'hui sur les ondes de France Bleu Alsace? On peut aussi faire un peu un cours d'histoire, mais l'histoire de l'Alsace, et celle-là, elle nous intéresse beaucoup ici, sur francebleuelsass.fr. Marete faudra Vorführung, Grand Pôle im Grand Est, on pédale dans la Choucroute. Und Marete davon mit ich, Jean-Michel Steinbach, guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Wer macht denn da Grand Pôle im Grand Est? Wer macht denn das? Ja, das ist sagen wir, eine Revue über was momentan passiert im Elsass.
Politisch auch nicht nur, sagen wir, sich wird zu lachen. Politisch, wir reden von der Pollution, wir reden vom Pôle emploi, wir reden ein bisschen von, was Essen anbelangt auch, was die Jugend denkt über das Elsass auch. Und das ist eine Tradition, ein Kabarett, wie der Germain Müller gedenkt hat. Ich habe mehrere Revues vom Germain Müller gesehen. Mir gemacht habe ich gedacht, ich sollte ein bisschen etwas machen, was sagen wir, momentan passiert. Also der Grand Test ist ein bisschen im Kakao gezogen. Kommen alle Touristpolitiker, der Mayor von der Gemeinde, sogar der Pfarrer, glaube ich, ist dabei. Gell? Ja, der Pfarrer ist auch dabei, aber die reden, was momentan passiert. Manche sind dafür, manche sind dagegen. Aber wir lachen über was momentan passiert und die Leute wie ein bisschen, sagen wir, Meinung wechseln en fonction de was passiert. Das ist ein bisschen, sagen wir, ich mache es ein bisschen wie der Germain Müller. Der Germain Müller zum Beispiel hat auch den Flimlin kritisiert und ist adjoint vom Flimlin gesehen. Ne? Voilà. Also, alle kommen durch, aber ihr habt gesagt, es wird gelacht, aber nicht nur, es wird auch getanzt, es wird gesungen. Ja. Das sind ein paar Vereine wie mitmachen, wenn es der Truppe vom Theater du Deux spielen. Ja, das sind alle Vereine, die machen alle mit, sind Schauspieler von Chiran, aber auch von zum Beispiel Seebar, haben auch von überall, von ganzer Region. Und wir haben eine gute Truppe von Tänzerinnen, die sind vom Cercle Saint-Nicolas. Wir haben auch zum Beispiel gute Sänger. Wunderbare Sänger. Das mit dem Johnny Hallyday, glaube ich, aber andere Leute noch. Und es gibt auch eine kleine Ausstellung für die Geschichte vom Elsass und vom Kabarett. Gell, Ich habe ein bisschen gehört über den Kabarett Renan. Und ich habe gefunden, bis sagen wir, 1494 mit Sebastian Brandt. Der hat dort das Narrenschiff geschrieben. Und das ist der Anfang ein bisschen. Und dann haben wir den Cabaret Suisse, der Germain Müller. Und der Ressort noch. Also Grand Pôle im Grand Test. On pédale dans la choucroute. C'est bis am 18. Mai. Man kann noch reservieren am 06 30 16 22 69. Hervé, si vous aimez le théâtre alsacien ou le cabaret alsacien, il faudra donc aller à Chirain, à l'espace socioculturel. Jusqu'au 18 mai, il le joue. Et vous pouvez encore réserver au 06 30 16 22 96. Merci Jonathan, bonne journée à vous et aux auditeurs de France Bleu Elsass qui vous écoutent sur le net sur francebleuelsass.fr. Notre Stammtisch retrouve son rendez-vous quotidien.